Jo Leute, was geht ab? Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Wir sind heute im Green Hill Bike Park. Ihr habt vielleicht schon das ein oder andere Video gesehen. Es war ziemlich schlammig, beziehungsweise ist ziemlich schlammig. Ich habe aber kurzerhand das Downhill fertig gemacht. Dank MTB so ein Spray, auch das Hinterrad neu, habt ihr vielleicht auch mitbekommen. Dirty Dan vorne drauf gemacht und jetzt geht's ab. Ich bin sehr gespannt. Es ist überraschend viel los. Hätte ich niemals mit gerechnet, dass so viel los ist heute. Und die Michi ist nicht so motiviert gerade. Doch voll. Voll? Yeah. Okay, sie ist doch voll motiviert. Ja, Thomas und die ganzen Olper-Jungs sind auch mit am Start. Und der André ist sogar auch mit dabei. Wir gehen jetzt mal hoch, versuchen die zu finden und dann schauen wir mal. Und meine Hinterradbremse bremst noch gar nicht. Nee, noch nicht. Dankeschön. Oh, erste Runde. Boah, der zieht aber an heute. Ich bin ehrlich, ich habe immer Angst einfach von dem Lift hier. Aber vor mir ist der André direkt. Er fährt einfach mal wieder 3 bar im Reifen. Auch gut. Ja, heute übrigens Helmkamera. Warum? Ganz einfach, weil ich davon ausgehe, dass meine Brust gleich komplett zugematscht ist. Das heißt, ja, heute Helmkamera. Ich hoffe, dass es einigermaßen alles zu erkennen ist heute. Wir haben uns eigentlich fast dazu entschieden, gar nicht zu fahren. Aber dann, ja, dachten wir uns gestern Abend so, komm, wir ziehen durch und gucken uns das Ganze mal an. Ja, meine Hände frieren jetzt schon. Was macht der? Warm-up-Loop fahren? Der guckt sich dann an. So. Boah, mit Goggle ist ja voll ungewohnt wieder. Komisch, die ganze Ewig Zeit nicht. Ohne. Starten wir mal rein mit einem bisschen kleineren Gang, falls wir treten müssen. Geht da noch klar? Das geht da noch voll. Also nach dem ersten Streckenabschnitt war mir schon klar, dass das alles halb so wild ist. Auf Instagram habe ich ja vorher eine Umfrage gemacht und da haben uns einige davon abgeraten, hier hinzufahren. Aber ich glaube, man darf einfach an solchen Tagen auch nicht mit der falschen Erwartungshaltung hingehen. Ich habe mich schon darauf eingestellt, dass es langsam sein wird. Natürlich viel Schlamm und nass und das Bike ist dreckig und die Klamotten sind dreckig. Aber das ist halt alles halb so wild, denn eigentlich ist es während dem Fahren total egal, sondern nur am Anfang gibt es eine Überwindungsphase und natürlich am Ende das Zusammenpacken ist nicht so super nice. Keine Chance mehr ab hier. Ah, guck mal da, da ja, ey. Es geht aber voll klar, ne? Ja, schön langsam, ne? Ja, das schon, aber ich dachte, es ist viel schlimmer.
Ja, komm, lass noch mal schnell anstellen, bevor es hier... Ey, das hätte ich ja nicht gedacht, ne? Das ist, einfach schlimmer als im Sommer. Also, es geht um einiges besser, als ich dachte. Boah, der macht, der stoppt schon ordentlich. Ja, ist halt langsam, ne? Aber... Das geht total. Oh Gott. Scheiße. Ja, macht keinen Sinn mehr. Was macht Sinn? Brille macht keinen Sinn mehr. Google Maps hat die ganze Zeit schon keinen Sinn mehr. Let's go, let's go. Wird kalt. Boah, meine Hände sind durch. Ah, es tut so weh. Oh.
Spür meine Hände nicht mehr. Natürlich sind 20 Grad und Sonnenschein schöner, als bei so einem Matsch zu fahren. Aber es ist auch wirklich, wirklich nicht so schlimm. Mit der richtigen Einstellung und den richtigen Leuten macht das Ganze trotzdem irgendwie Bock. Ich freue mich dennoch darauf, wenn es auch wieder trocken ist, denn wie ihr vielleicht gesehen habt, ist das Ganze nicht so fahrbar, wie es eigentlich im Sommer hier fahrbar gewesen wäre. Schreibt gerne mal in die Kommentare, wie ihr es gemacht hättet. Oder vielleicht habt ihr sogar ein Ticket gekauft und seid dann doch gar nicht gefahren, so wie wir es auch vorhatten. Wir haben es auf jeden Fall nicht bereut, hingefahren zu sein und ihr habt einen kleinen Einblick bekommen, wie das Wochenende hier so lief. Ich denke mal, die meisten haben es über Instagram schon mitbekommen. Lasst gerne ein Abo da, wir sehen uns bald wieder und dann hoffentlich endlich bei Sonnenschein.